Moin Leute und herzlich willkommen hier auf dem Kanal von Nademerwitz. Ich sitze jetzt mal vor der Cam, anstatt nur dahinter. Somit habt ihr auch mal ein Gesicht zum Kanal. Beziehungsweise ich bin derjenige, der das Ganze hier immer fabriziert. Ich war heute bei den Deisterfreunden zu Besuch. Genauer gesagt am Ü30 Trail. Ich bin schon wieder auf der Heimreise und nicht auf der Anfahrt. Dementsprechend ist es eigentlich ein Outro, aber trotzdem ein Intro. Ist auch egal, ist ja Wumpe. Ja, es ist super heiß heute, 31 Grad, Tendenz steigend. Allerdings ist mein Wasservorrat zu Neige gegangen und dementsprechend habe ich das jetzt abgebrochen. Das wäre mir dann doch zu warm geworden. Ohne Trinken macht das keinen Sinn. Und ja, habe nur die erste und zweite Sektion geschafft. Bedeutet, ich werde nochmal ein zweites Video machen, wo dann die dritte Sektion mit drauf ist. Denn es ist ja einiges neu gemacht worden oder abgeändert worden. Auf jeden Fall wünsche ich euch viel Spaß beim Video gucken. Und by the way, wenn ihr den Kanal mögt, lasst doch ein Abo da oder liked das Video und ach so, Glocke nicht vergessen zu betätigen. Klingeling. Na? In diesem Sinne wünsche ich euch viel Spaß. Bis demnächst und ich sage ciao mit V. Tschüssing. Wow. Oh, Scheiße. Alter. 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 Oh, hui. Das ist schon ein geiles Ding, aber oh, fuck.
Alter, ist das ruppig. Mist. Das war's wohl. Das macht keinen Sinn. Ohne Wasser weiterfahren macht keinen Sinn. Also, Feierabend für heute. Ungewohnt, ne? Weil man voll die Kurven durch. Ja, genau. Ich habe auch